Momentan beschäftigt mich die Frage vor allem um die Zukunft, aber auch um, ich würde sagen, um wahre Freundschaften zu finden. Freundschaft, wie behalte ich meine Freundschaften, die ich jetzt habe? Wie wird sich das auf meine Zukunft auswirken? Oder auch Beziehungen. Ja, vor allem wirklich einfach die Zukunft, wie wird sich gestalten? Aber ich weiss gleichzeitig auch, ich darf eigentlich nicht zu viel daran denken, weil man soll es ja so lassen, wie es sollte. Aber mich beschäftigt am meisten die Zukunft. Welche Fragen beschäftigen mich? Was ist der Sinn vom Leben? Was sollten wir machen? Wie können wir ein glückliches Leben führen? Hat es da einen Sinn oder sind wir einfach da? Auf das wüsste ich jetzt gerade keine direkte Antwort, muss ich ganz ehrlich sagen. Natürlich habe ich hier und da zu gewissen Momenten Fragen, die mich gerade irgendwie quälen, plagen tun, aber schlussendlich probiere ich nicht zu viele Fragen zu stellen, sondern einfach leben, einfach machen. Sicher eine wichtige Frage in meinem Leben ist, was bietet mir die Zukunft? Was wird aus mir? Was kann ich machen? Zu was bin ich fähig? Ja, es sind schon ziemlich interessante Fragen. Vor allem ich stelle mich jetzt noch recht gross im Fokus in meinem Leben, weil wenn ich glücklich bin oder wenn ich glücklich werde, ist mein Umfeld dementsprechend auch glücklich. Das, was mir ab und zu noch in den Sinn kommt, ist, wieso wir da sind. Also, was machen wir da und wie sind wir da gekommen und halt so allgemein so die Welt, halt so die Lebewesen. Es ist irgendwie so ein Thema, über das man so viel nachdenken kann, aber nie wirklich gescheit daraus wird. Also ja, gescheit. Ich glaube, du kannst schon Geschichte nachlesen von der Welt und von der Entwicklung und alles, aber das ganze Universum und die Galaxie und es ist alles so etwas Mächtiges und Grosses, wo ich mich ab und zu frage, so, ich glaube, bezüglich der Existenz und allem. Ja, ich frage mich ein bisschen, in welche Richtung dass sich unsere Gesellschaft gerade bewegt, weil ich wahrnehme, dass mega die Spaltung passiert gerade. Und ich ganz fest hoffe, dass wir irgendwie wieder ein Zusammensein finden. Mich beschäftigt auch ein bisschen so Zukunftsfragen von mir persönlich. So, wo geht mein Weg hin? Ich habe jetzt gerade etwas Neues angefangen, also das Studium angefangen. Und ja, ich bin voll gespannt, was das alles so bringt. Und sonst, ja, Fragen. Ich meine, Fragen sind etwas, wo immer wieder auftauchen, so in meinem Day-to-Day-Life. Aber es gibt wie nicht Fragen, die mich seit Monaten beschäftigen, sondern mehr einfach so, ja, eben so Entscheidungen, was esse ich heute Nacht oder was mache ich heute Abend, mit wem treffe ich mich. Und dann gleichzeitig so der gesellschaftliche Kontext, wo ich finde, dass es im Moment schon wichtig ist, über gewisse Sachen so ein bisschen einen Diskurs zu führen, aber gleichzeitig können verschiedene Meinungen auch annehmen und ja, das können friedlich zu machen. Also momentan beschäftigt mich vor allem, was meine Zukunft so mit sich bringt. Ich habe meinen Job gekündigt, respektive ich habe einen auslaufenden Vertrag gehabt und durch das jetzt eigentlich keinen Job mehr. Und jetzt ist die Frage, was ich weiterhin machen will, weil das KV nicht mehr optimal für mich ist, würde ich gerne etwas anderes machen. Und das beschäftigt mich momentan sehr stark. Also meine Frage ist, ob ich das werde erreichen, was ich auch will erreichen. Also sicher alltägliche Sachen wie Essen, was mache ich heute Abend, was mache ich morgen, was mache ich, was esse ich, was für Übungen habe ich Bock, noch sportlich zu erledigen heute Abend, bis zu halt sehr viel, wie habe ich gewirkt auf Leute, wie gut habe ich meinen Job gemacht, wie, ja, viele so Sachen, wie komme ich an, wie hat das gerade gewirkt, was ich gesagt habe. Das sind vor allem Fragen, die mich beschäftigen. Habe ich das gut gemacht? Ich stelle mir oft Fragen so zum Erfolg oder Misserfolg. So. Über meine eigene Leistung, über mein eigenes Handeln. Ja, momentan wahrscheinlich, was kommt als Nächstes? Weil gerade sich alles so ein bisschen irgendwie zusammensetzt, viele Puzzleteile setzen sich gerade ein bisschen zusammen, mal schauen, wo es hinführt. So ein bisschen das, was kommt als Nächstes.